Immer schön die Zähne putzen, auch bei Katzen. Das fragte Gökhan aus Rheinfurt. Braucht meine Katze wirklich Zahnpflege oder regelt die Natur das selbst? Wie kann ich das unterstützen? Also es gibt viele Zahnerkrankungen mittlerweile bei Katzen, also auch bei den normalen Hauskatzen. Die neigen zu einer sogenannten Erkrankung, die Fall heißt. Die geht mit Zahnbelag einher, aber nicht nur. Und Zähneputzen bei Katzen ist möglich, aber die Frage ist, ist es effektiv und schaffe ich das? Es gibt Pasten, die man eingeben kann, die nicht geputzt werden müssen. Es gibt Fingerzahnbürsten und Hühnchengeschmackszahnpastern, die man bei Hund und Katze verwenden kann. Das ist eine Frage der Mühe und der Gewöhnung für die Katze, die man machen kann. Die Natur regelt es bei den meisten Katzen schon, aber man muss mit Zahnkrankheiten, die eben nicht durch Vorsorge verhindert werden können, auch bei der Katze rechnen. Ergänzend kann man noch sagen, dass es Futtermittel gibt, die für die Zahngesundheit sein sollen. Dental Care Futtermittel, die zeichnen sich dadurch aus, dass dort Enzyme drin sind, die ein bisschen verhindern, dass der Zahnstein sich zu stark bildet. Oder eben auch dazu führen, dass er sich leichter löst. Das ist eine Möglichkeit, die man hat. Das sind aber alles keine 100 Prozent. Erstmal vielen Dank bis dahin. Und weitere Artikel und Videos findet ihr natürlich bei lindermannstierwelt.de und Videos findet ihr natürlich bei der Zahnkrankheiten.